El tema de hoy se trata del día de resurrección. Heute werden wir das Thema Tag der Auferstehung besprechen. Los que estuvieron la semana el domingo pasado saben que el domingo pasado hablamos sobre los días de la creación. So, diejenigen, die vorigen Sonntag da waren, wissen, dass wir über die Tage der Schöpfung am vorigen Sonntag gesprochen haben. Y cuando hablamos de creación también cuando hablamos de nuestro origen también hablamos de nuestro propósito. Und wenn wir über unseren Ursprung sprechen, dann sprechen wir auch immer über unsere Bestimmung. Y para repaso nos acordamos de las palabras de Jesús que tocamos la semana pasada. Und wir fassen kurz zusammen einige Worte Jesu. Él dijo, Er sagte, si alguien no es capaz de creerle a lo que escribió Moisés, también no va a ser capaz de creerme a mí. Jesus sagte, wenn jemand nicht fähig ist, Moses zu glauben, dann wird er mir ja auch nicht glauben. Entonces, y Moisés fue aquel que grabó el acontecimiento de la creación de Dios del mundo y de las personas. Und Moses war derjenige, der niedergeschrieben hat, wie die ganze Schöpfung vonstatten ging und wie die Menschen geschaffen wurden. Y vemos lo que dijo Jesús es la verdad. Und wir sehen, dass das, was Jesus gesagt hat, das ist die Wahrheit. Cuando las personas no tienen claro quién es el creador, Wenn die Leute nicht klar haben, wer der Schöpfer ist, también no tienen claro en cuanto a su propio propósito dann haben sie auch nicht Klarheit darüber, welches ihre Bestimmung ist. y no son capaces de recibir la salvación por medio de Jesús. Und sie sind auch nicht fähig, die Rettung durch Jesus Christus anzunehmen. Entonces vemos la importancia de tener el fundamento. So, wir sehen die Bedeutung, wie wichtig es ist, ein Fundament zu haben. Dios es el creador del cielo y de la tierra. Gott ist der Schöpfer vom Himmel und von der Erde. Y Él también es nuestro creador. Und er ist auch unser Schöpfer. Y nos creó con un propósito. Er hat uns mit einer Absicht erschaffen. Y Él tiene un destino a donde Él nos está llevando. Ja, und er hat auch ein Ziel, zu dem er uns führt. Entonces el tema de creación y el tema de resurrección están íntimamente ligados. So, das Thema der Schöpfung und das Thema der Auferstehung, die sind ganz eng miteinander verbunden. La creación habla de dónde venimos Die Schöpfung spricht davon, wo wir herkommen. y la resurrección habla de a dónde vamos. Und die Auferstehung, die spricht darüber, wo wir hingehen. ¿Qué es lo que nos espera? Was erwartet uns? Porque todos los que vivimos tenemos que enfrentarnos con la realidad de la muerte. Denn alle, die wir zurzeit leben, sind konfrontiert mit der Realität unseres Abscheidens. Es una cuestión de mucho temor para muchas personas. Und für viele ist das ein Thema von großer Furcht und Angst. Porque nos queda esa duda de qué es lo que nos espera después. Denn wir haben immer diesen Zweifel darüber, was erwartet uns denn nachher. Pero Dios no lo deja al azar. Aber Gott hat das nicht dem Zufall überlassen. Él nos describe con mucho detalle en cuanto a lo que nos espera. Mit viel Einzelheiten wird beschrieben, was uns erwartet. Y lo dice para que nuestras vidas también se ajustan a lo que va a venir. Und das hat er deswegen gemacht, damit wir unser Leben da anpassen können, auf das vorbereiten können, was uns erwartet. Jesús mismo nos dio unas enseñanzas importantes en cuanto a la resurrección. Jesus selber hat uns einige wichtige Informationen oder Unterricht gegeben in Bezug auf die Auferstehung. Y lo hizo en una ocasión donde murió uno de sus amigos. Und er machte das bei einer Gelegenheit, als einer seiner Freunde gestorben war. Lo leemos en Juan 11 y habla de la muerte de Lázaro. Wir lesen Johannes Kapitel 11, es spricht da vom Tod von Lazarus. Y ahí lo que sucede es que Jesús está en otra parte del país. Was dabei geschah, war nämlich, dass Jesus nicht an der Stelle war, wo Lazarus starb, er war sonst wo. Y él escucha las noticias, tu amigo Lázaro está enfermo. Und man erzählt ihm, er hört die Nachricht, dein Freund Lazarus ist krank. Y dice que a pesar del hecho de que Jesús le amaba mucho, Und trotz der Tatsache, dass Jesus ihn sehr liebte, él a propósito quedó unos días más ahí. blieb er absichtlich noch einige Tage entfernt. O sea, no reaccionó enseguida, no corrió y le sanó al pobre enfermo Lázaro. Das heißt, er kam nicht einfach angelaufen, um diesen armen, kranken Lazarus zu heilen. Y a través de la historia entendemos por qué. Und während wir so die Geschichte weiterlesen, fangen wir an zu verstehen, warum er das tat. Quería enseñar algo muy importante a sus discípulos. Er wollte seinen Jüngern etwas ganz Wichtiges beibringen. Y entonces, en un momento dado, después de como 2 días, él dice, bueno, Lázaro se ha dormido.
Und nach einigen Tagen, vielleicht 2 Tagen, sagt Jesus dann, nun, Lazarus ist eingeschlafen. Der Y schläft. entonces sus discípulos reaccionan como, qué bien, si él por fin puede dormir, entonces significa que se va a sanar. Und dann sagen die Jünger, toll, wenn er schläft, das bedeutet, dass er jetzt gesund wird. Entonces Jesús se dio cuenta que no entendieron lo que él dijo. Und dann verstand Jesus, dass sie gar nicht wussten, was sie sagten. Entonces aclaró, no es que Lázaro ha muerto, Nee, erklärt er ihnen, wisst ihr, Lazarus ist tatsächlich gestorben. pero por el bien de ustedes me alegro que él ha muerto, Aber ich freue mich, das ist zu eurem Guten, dass er gestorben ist. porque ahora van a conocer algo más acerca de la gloria de Dios. Denn jetzt werdet ihr etwas mehr über die Herrlichkeit Gottes erfahren. Entonces van caminando hacia donde vive Lázaro y María y Marta, sus hermanas. Also wandert die ganze Gruppe in Richtung dort, wo Lazarus und seine Schwestern wohnten. Después se encuentra con la hermana, con Marta, en el camino. Dann auch unterwegs trifft er Martha, die Schwester von Lazarus. Y le dice a Marta, sabes, Marta, tu hermano va a resucitar. Und er sagt zu Martha, Martha, weißt du, dein Bruder, der wird auferstehen. Ahora, Marta conoce la escritura. Nun, Martha kennt natürlich die Schrift. Ella sabe lo que está escrito. Und sie weiß, was geschrieben steht. Entonces, ella responde de acuerdo a la palabra escrita. Und sie antwortet so, wie es geschrieben steht. Y dice, sí, yo sé, Jesús, yo sé que en el día final mi hermano resucitará. Sie sagt, ja, ich weiß, am letzten Tag wird mein Bruder auferstehen. Pero Jesús quiere algo mucho más que un conocimiento cerebral. Aber Jesus zielt auf etwas viel mehr Größeres als auf unser Verstand, auf das wir es verstehen mit unserem Verstand. El deseo de Jesús es que experimentemos la resurrección Er möchte, sein Wunsch ist, dass wir die Auferstehung erfahren en nuestras vidas, in unserem Leben, mientras que vivimos. während wir leben. Entonces, Él aprovecha el momento para dar una enseñanza importante. Also nutzt er die Zeit aus, um eine ganz wichtige Lehre zu geben. Y Él le dice en Juan 25, Und 11:25, Und er sagt in Johannes 11,25, yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí vivirá aunque muera. Y todo el que vive y cree en mí no morirá jamás. da sagte Jesus, ich bin die Auferstehung und das Leben. Wer an mich glaubt, wird leben, auch wenn er stirbt. Und wer lebt und an mich glaubt, wird niemals sterben. Glaubst du das? Y ella termina con esta pregunta, ¿crees esto? Und er endigt mit dieser Frage, glaubst du das? Confronta a Marta con esta pregunta, ¿tú lo crees? Er stellt sie vor die Frage, glaubst du das? Ahora, lo que está diciendo, vamos a pausar un momento y quedarnos asombrados por lo que Jesús está diciendo. So, bevor wir weitergehen, wollen wir an diesem Punkt etwas stehen bleiben, uns darüber mal auslassen und uns darüber wundern, was Jesus gesagt hat. Seguimos por favor en Juan 11:25. Vielleicht wir bleiben nochmal vorläufig auf Vers 25 Si stehen. puedes poner la parte en español ahí. Entonces, yo soy la resurrección y la vida. Er sagt, ich bin die Auferstehung und das Leben. ¿Quién puede decir esto sino Dios mismo? Sagt mal, wer kann das von sich sagen, es sei denn, es ist Gott in Person? Juan ya había dicho que este Jesús es la palabra de Dios. Johannes der Täufer hatte schon gesagt, dieser Jesus, das ist das Wort Gottes. Recuerdan que Génesis dice que todo fue creado por la palabra de Dios. Denn schon in der Schöpfungsgeschichte steht, dass alles durch das Wort Gottes erschaffen wurde. Y Juan, cuando comienza su libro de Juan, él dice que esa palabra fue Jesús mismo. Ja, also nicht Johannes der Täufer, sondern Johannes der Apostel, der sagt, dass das Wort Jesus selber ist. Y que todo lo que fue creado a través de Jesús. Und dass alles, was erschaffen ist und wurde, das ist durch ihn erschaffen worden. ¿Quién podría decir esto sino Dios mismo? So, wer könnte diesen Satz sagen, wenn es nicht Gott selber wäre? Yo soy la resurrección y la vida. Ich bin die Auferstehung und das Leben. El que cree en mí vivirá. Wer an mich glaubt, der wird auferstehen, der wird leben. Aunque muera, él vivirá. Selbst wenn er stirbt, er wird leben. Y el que vive y cree en mí no morirá jamás. Und wer lebt und an mich glaubt, der wird niemals sterben.
Y la pregunta que preguntó a Marta es la pregunta para nosotros también. So, und die Frage, die er Martha gestellt hat, das ist auch die Frage, die er an uns stellt. Es muy sencillo. Ja, sehr einfach. ¿Tú lo crees? Glaubst du das? ¿Tú crees que Jesús es la resurrección? Glaubst du, dass Jesus die Auferstehung ist? ¿Tú crees que Jesús es la vida? Glaubst du, dass er das Leben ist? Aquí vemos en esa historia dos principios muy sencillos. Und in dieser Geschichte sehen wir zwei ganz einfache Prinzipien. El número uno es que la muerte de la perspectiva de Jesús es nada más como un sueño. Und aus der Perspektive von Jesus ist der Tod einfach wie ein Schlaf. Ahora, para nosotros nos cuesta creer eso, Also uns fällt das wirklich schwer zu verstehen. porque la muerte es algo tan final para nuestra experiencia. Denn für unsere Erfahrung ist der Tod so etwas Endgültiges. Cuando alguien que amamos y apreciamos muere, entonces ya tenemos que enfrentar la vida sin esta persona. Denn wenn jemand stirbt, den wir lieben, den wir schätzen, dann müssen wir das Leben weiter erfahren ohne diese Person. Pero desde la perspectiva de Jesús es nada más que se ha dormido. Aber aus der Perspektive Jesu ist das so, wie wenn diese Person einfach schläft. ¿Qué pasa cuando dormimos? Was geschieht, wenn wir schlafen? De hecho, termina algo. Nun, dann geht etwas zu Ende. Normalmente termina nuestro día Normalerweise ist dann unser Tag zu Ende. y cerramos los ojos Wir schließen die y Augen nos desconectamos por un tiempo und wir deskonnektieren uns für eine Zeit. y después de este periodo Und nach dieser Zeit abrimos otra vez los ojos, öffnen wir wieder unsere Augen. se nos devuelve la conciencia Uns wird unsere Bewusstsein wiedergegeben. y seguimos con el próximo día. Und dann beginnen wir den neuen Tag. Y entonces eso es la perspectiva de Dios acerca de la muerte. So, das ist die Perspektive, die Gott über den Tod hat. Y es una esperanza muy fuerte para nosotros hoy día, Das ist eine ganz starke Hoffnung für uns heute, que no termina ahí. dass unser Leben nicht einfach damit zu Ende ist. Ahora Lázaro volvió a morir, Also Lazarus ist tatsächlich dann doch endlich irgendwann mal endgültig porque gestorben. no fue levantado, resucitado con el cuerpo renovado. Denn er war nicht mit einem erneuerten Leib auferweckt worden. Er war nicht in dem Sinn auferstanden. Jesús fue el primero que resucitó con su cuerpo eterno. Jesus ist der Erste, der mit seinem ewigen Leib auferstanden ist. Pero igual me encanta esa historia porque nos muestra algo de lo que significa la resurrección para nosotros. Dennoch begeistert mich diese Geschichte, denn es erklärt etwas über die Auferstehung für uns und die Bedeutung davon. Entonces quiero pasar un poco más adelante en la historia de la iglesia, So, ich möchte etwas vorwärts gehen in der Geschichte der Gemeinde. porque después Jesús mismo pasó por la muerte y él resucitó. Und dann kommt der Punkt, wo Jesus stirbt und er aber aufersteht. Después volvió al cielo, se sentó a la diestra del Padre, Dann ging er zurück zum Vater, er setzte sich zur Rechten der Kraft Gottes, Vaters. estableció su iglesia, envió su Espíritu Santo Er gründete seine Gemeinde, er sandte seinen Geist. y se formaron iglesias en diferentes ciudades. Und dann bildeten sich Gemeinden in verschiedenen Städten. Se fue expandiendo este mensaje. Und diese Botschaft wurde ausgebreitet. Y también muchas veces cuando se fue el mensaje entró también mucha confusión. Und oft war es so, wenn diese Botschaft verkündigt wurde, gab es gleichzeitig auch etwas Konfusion. Y entonces lo que vemos en las cartas muchas veces son indicaciones o correcciones en cuanto a las creencias. Und dann, was wir in den Briefen, nach den Evangelien, in den Briefen der Apostel lesen, das sind oft Korrekturen über Irrtümer und Irrglauben, der entstanden war. Para que la gente pueda responder de forma correcta al Evangelio, Damit Leute auf die rechte Art und Weise mit dem Evangelium antworten konnten. para que tengan esperanza para el futuro, Damit sie eine Hoffnung für die Zukunft para que hätten. no quedan con dudas. Und damit sie keine Zweifel hätten. Entonces una duda que entró fue en cuanto a la resurrección. So, zum Beispiel trat dann ein Zweifel auf in Bezug auf die Auferstehung. Algunas personas venían diciendo, no, eso de resurrección de nuestros cuerpos, eso no va a suceder. Ja, zum Beispiel einige Leute standen auf in der Gemeinde und sagten, nee, die Auferstehung unserer Leiber, das wird nicht geschehen. Entonces una de las cosas que Pablo escribe a los Corintios Und dann ist eine Sache, die Paulus dann den Korinthern schreibt. es una descripción más detallada de qué es la resurrección. Er schreibt detaillierter auf, worin die Auferstehung besteht.
y lo enseña y nos dice al final por qué es tan importante para nosotros. Er unterrichtet das und sagt, warum das so wichtig für uns ist. Entonces no vamos a leer todo el capítulo de 1 de Corintios 15. So, wir werden jetzt nicht das ganze Kapitel von 1. Korinther 15 lesen. Vamos a sacar unos versículos y principios importantes. Wir werden nur einige Verse rauspicken und einige wichtige Prinzipien erwähnen. Y les animo que lo lean en casa. Ich mache euch Mut, das ganze Kapitel zu Hause zu lesen. Comenzamos con el versículo 35. Wir fangen mit dem Vers 35 an. Pero alguien podría preguntar, ¿cómo resucitarán los muertos? ¿Qué clase de cuerpos tendrán? ¿Qué pregunta tan tonta? Cuando pones una semilla en la tierra, esta no crece y llega a ser una planta a menos que muera primero. Y lo que pones en el suelo no es la planta que crecerá, sino tan solo una simple semilla de trigo o de lo que estés sembrando. In 1. Korinther 15 von 35 heißt es dann also, es wird aber jemand fragen, wie werden denn die Toten auferweckt? Und was für einen Körper werden sie dann haben? Wie unvernünftig. Was du siehst, muss doch erst sterben, damit es lebendig wird. Du siehst doch nicht die Pflanze, die erst entstehen soll, sondern ein nacktes Weizenkorn oder irgendeinen anderen Samen. Entonces aquí vemos la importancia de la resurrección. So, hier sehen wir die Bedeutung der Auferstehung. Porque si tú entiendes que después de la muerte hay una resurrección y hay una vida que continúa, Denn wenn du verstehst, dass nach der Auferstehung ein Leben weitergeht, entonces vas a vivir tu vida a la luz de esta verdad. dann wirst du dein jetziges Leben, dein heutiges Leben im Licht dieser ewigen Wahrheit führen. Y Pablo comienza al describirlo como una semilla y una planta. Und Paulus beschreibt das so wie einen Samenkern und eine Pflanze. Ahora, imagínense una persona que tiene una semilla, Stellt euch jetzt eine Person vor, die hat einen Samenkern, pero no conoce nada de los principios del crecimiento y de la multiplicación. aber sie hat keine Ahnung über diese Prinzipien des Wachstums und der Vermehrung. Todo lo que sabe es que esta semilla es alimento. Sie weiß nur, dieser Samenkern, das ist Nahrung. ¿Cómo va a vivir su vida? Wie wird sie ihr Leben verbringen? Va a tratar de guardar todo lo posible de esta semilla. Sie wird versuchen, diesen Samenkern zu erhalten, Va a comer un pedacito hoy wird heute einen Teil dieses Samenkerns beißen und essen, para que quede algo para mañana. damit noch etwas für morgen übrig bleibt. Pero nunca va a desechar esta semilla. Niemals würde diese Person diesen Samenkern wegwerfen. Porque es todo lo que tiene. Das ist alles, was sie hat. Y muchas personas viven su vida así. Und viele Leute leben ihr Leben genau auf diese Art und Weise. Tratan y viven con esta pequeña semilla. Sie leben mit diesem kleinen Samenkern. Pero Pablo dice, aquel que invierte la semilla que tiene. Aber Paulus sagt, derjenige, der seinen Samen, den er hat, in die Erde steckt oder investiert. Lo invierte al ponerlo en el suelo. Er investiert es dadurch, dass er es in den Boden legt. Y esto permite que esa semilla muera. Das erlaubt, dass dieser Samenkern stirbt. Pero al morir también brota vida nueva. Aber wenn es stirbt, kommt gleichzeitig auch neues Leben wieder hervor. Y llega a ser una planta. Und es entwickelt sich eine ganz neue Pflanze. Entonces, la forma en que vemos la vida después de la muerte So, die Art und Weise, wie wir das Leben nach dem Tod also betrachten, va a influenciar mucho la forma que vivimos nuestra vida das hoy wird día. uns ganz stark beeinflussen, die Art und Weise, wie wir im Heute leben. Jesús dice que aquel que trata de guardar su vida lo va a perder. Jesus sagt, wer sein Leben versucht zu erhalten, der wird es verlieren. Pero aquel que lo invierte Aber para el reino de Dios, derjenige, der es investiert im Reich Gottes, aquel que lo pierde, derjenige, der sein eigenes Leben in dem Sinn loslässt, es aquel que encuentra la vida eterna. das ist derjenige, der das ewige Leben findet. Poner la semilla en el suelo es un acto de fe. Den Samenkern in den Boden zu legen, das ist ein Glaubensakt. Porque con esta acción estamos soltando el control sobre esta semilla. Denn mit diesem Akt geben wir unsere Kontrolle über den Samenkern auf. Y lo mismo es con nuestros cuerpos. Genau das Gleiche geschieht mit unseren Leibern. Esto es algo temporal. Dieser Leib ist etwas Temporäres. Se va desgastando. Der wird abgenutzt. Pero Dios dice,
entreguen sus cuerpos como un sacrificio a Dios. Aber Jesus sagt, gebt eure Leiber hin als ein lebendiges Opfer für Gott. Es poner la semilla en el suelo. Das bedeutet, den Samenkern in den Boden zu legen. Es decir, este cuerpo ya no me pertenece más a mí. Das heißt, wir sagen dann, dieser Leib gehört nicht mehr mir, Ahora yo lo voy a invertir ich werde ihn investieren, para el servicio al Señor, um ihn für den Dienst dem Herrn im Dienst zu weihen. sabiendo que con esta inversión algún día Dios me va a dar un cuerpo eterno. Und ich verstehe, dass wenn ich diese Investition mache, dass ich mein Leben hingebe, dann wird der Herr mich eines Tages dafür belohnen. Entonces Pablo sigue diciendo, lo mismo sucede con la resurrección de los muertos. Cuando morimos, nuestros cuerpos terrenales son plantados en la tierra, pero serán resucitados para que vivan por siempre. Nuestros cuerpos son enterrados en deshonra, pero serán resucitados en gloria. Son enterrados en debilidad, pero serán resucitados en fuerza. Son enterrados como cuerpos humanos naturales, pero serán resucitados como cuerpos espirituales. Pues así como hay cuerpos naturales, también hay cuerpos espirituales. In 1. Korinther 15 von 42 weiter heißt es dann, so ähnlich könnt ihr euch die Auferstehung der Toten vorstellen, von den Toten vorstellen. Was in die Erde gelegt wird, ist vergänglich, was auferweckt wird, unvergänglich. Was in die Erde gelegt wird, ist armselig, was auferweckt wird, voller Herrlichkeit. Was in die Erde gelegt wird, ist hinfällig, was auferweckt wird, voller Kraft. Was in die Erde gelegt wird, ist ein natürlicher Leib, was auferweckt wird, ein himmlischer Leib. Wenn es einen natürlichen Leib, einen der Seele entsprechenden Körper gibt, muss es auch einen himmlischen Leib, einen dem Geist entsprechenden Körper geben. Ahora, morir no es un proceso fácil. So, Sterben ist nicht ein einfacher Prozess. Una de las cosas más pesadas y difíciles que hemos pasado fue la enfermedad de mi mamá y su muerte. Eines der schwersten Etappen in meinem Leben waren der Tod und die Krankheit meiner Mutter. Y me pidieron dar una palabra en el entierro de mamá. Man bat mich darum, ein Wort mitzuteilen am Begräbnis meiner Mutter. Y yo me fui y yo dije, Dios, ¿qué es lo que tú quieres decir? Und ich zog mich dann zurück und fragte Gott, was willst du sagen? Y me dio esta palabra. Und er gab mir dieses Wort. Nuestros cuerpos son enterrados en deshonra, pero serán resucitados en gloria. Unsere Körper werden in Unehre begraben, aber sie werden in Herrlichkeit auferstehen. Son enterrados en debilidad, pero serán resucitados en fuerza. Unser Körper ist hinfällig, was in die Erde gelegt wird, wird aber auferweckt in voller Kraft. Y yo me di cuenta que cuando yo miré a la vida de mi mamá, Und ich merkte, als ich auf das Leben meiner Mutter schaute, que el proceso de muerte ya comenzó mucho antes. dass der Prozess des Sterbens schon viel früher begonnen hatte. Ella vivió su vida a la luz de la eternidad. Sie hatte ihr Leben immer im Licht der Ewigkeit gelebt. Y su vida fue como esta semilla plantada en el suelo. Und ihr Leben war so wie der Samenkern, den man im Boden gelegt hatte. Y esa inversión fue en las personas a los cuales ella servía. Und wo sie investiert hatte, waren in die Personen, denen sie diente. Esa muerte fue las noches que ella pasó con una mujer enferma, por ejemplo. Den Tod, den sie vorher im Leben gelebt hatte, war die Nächte zum Beispiel, die sie mit Sterbenden, mit anderen kranken Menschen verbrachte. Esta muerte fue en servicio de consejería a madres solteras que venían a buscar ayuda. Ihr eigener Tod bestand darin, dass sie zum Beispiel alleinstehenden Müttern Rat gab und sie begleitete. Fue una vida entregada al Señor. Das war ein Leben, ein Gott hingegebenes Leben, das sie geführt hatte. Y aunque terminó en debilidad, Und ob zwar ihr Leben in Schwachheit endigte, había una promesa del Señor gab es ein Versprechen, eine Verheißung Gottes, que iba a resucitar con fuerza y con gloria. dass sie mit Kraft und mit Herrlichkeit auferstehen würde. Esto es la esperanza para cada uno que invierte su cuerpo, que pone la semilla en el suelo. Das ist die Hoffnung für jeden, der sein Leben
in die Erde legt, das heißt in den Tod gibt. Entonces seguimos con lo que enseña Pablo. Und wir machen weiter, was Paulus hier weiter sagt. Adán, el primer hombre, fue formado del polvo de la tierra, mientras que Cristo, el segundo hombre, vino del cielo. Los que son terrenales no son como el hombre terrenal, o sea, los que son terrenales son como el hombre terrenal, y los que son celestiales son como el hombre celestial. Al igual que ahora somos como el hombre terrenal, algún día seremos como el hombre celestial. Hier heißt es, der erste Mensch stammt von der Erde, vom Staub, der zweite Mensch vom Himmel. Wie der irdische beschaffen war, so sind auch die irdischen Menschen beschaffen. Und wie der himmlische beschaffen ist, so werden auch die himmlischen Menschen beschaffen sein. Und so wie wir jetzt nach dem Bild des irdischen Adam gestaltet sind, werden wir dann auch nach dem Bild des himmlischen gestaltet sein. Ahora, todos nosotros descendemos de Adán, ahí no tenemos elección. Also wir alle stammen ja von Adam ab, da haben wir keine Wahl. Y junto con ese paquete viene el hecho de que Adán fue creado del polvo de la tierra. Und davon kommt auch die Tatsache, dass Adam aus dem Staub der Erde erschaffen wurde. Y a consecuencia del pecado, Dios dijo que al polvo iba a volver. Und als Folge der Sünde, seiner Sündhaftigkeit, sagte Gott zu ihm, du wirst wieder zu Staub werden. Entonces, si tú solamente estás en Adán, eso es todo lo que vas a heredar. So, wenn du jetzt nur in Adam lebst, dann ist das alles, was dich erwartet. Te va a esperar el polvo de la tierra. Dann erwartet dich der Staub der Erde. Pero él dice, de esa misma forma, aquellos que están en Cristo tienen otra esperanza. Aber er sagt dann, diejenigen, die in Christus sind, die haben eine ganz andere Hoffnung. Porque Cristo no vino del suelo, del polvo. Denn Christus kam nicht vom Staub her. Cristo vino del cielo. Christus kam vom Himmel her. Entonces los que están en Cristo, para eso les espera esta esperanza eterna. So, diejenigen, die in Christus sind, haben also diese ewige Hoffnung und Erwartung. Que algún día vamos a ser como Él. Dass wir eines Tages so sind wie er, so sein werden, wie er ist. Quiero hacer la ilustración de los salmones. Und ich möchte das Bild dieser Lachse wiedergeben. Son un clase de pez que existen en la parte oeste de Estados Unidos y Canadá. Also die gibt es in der Westküste von USA und Kanada, diese Fische. Y ellos nacen muy en un lugar muy elevado en los ríos. Así ahí es donde ponen sus huevos. Also die Mutterfische legen die Eier flussaufwärts ganz oben nahe der Quelle. Entonces cuando nacen los salmones, Also wenn diese Lachse geboren werden, ellos bajan el río, dann kommen sie flussabwärts mit dem Wasser. los diferentes arroyos y siempre hay conexiones con ríos mayores hasta que llega al mar. Also es gibt ja verschiedene Konnektionen zwischen einem Bach und dem anderen und schließlich kommen sie am Meer an. Luego pasan varios años en el mar. Dann bleiben sie mehrere Jahre im Meer leben. Y cuando llega el momento que tienen que poner otra vez sus huevos, Und wenn dann die Zeit kommt, wo sie ihre Eier ablegen, das heißt, wenn sie laichen, algo muy llamativo sucede. dann passiert etwas ganz Sonderbares. Cada pez vuelve otra vez al mismo lugar donde él mismo nació. Jeder Fisch kommt zurück an genau den gleichen Ort, wo er geboren wurde. Ahora, esto es un sistema muy complicado de ríos, arroyos y donde, para que ellos puedan llegar. Also und ihr müsst verstehen, dieses ganze Flussnetz, das ist sehr kompliziert, um dahin zu kommen, wo man herkommt. Y tomó mucho tiempo para que los científicos comenzaran a entender cómo ellos llegan otra vez a su lugar de origen. Und das hat sehr lange gedauert, bis die Wissenschaftler anfingen zu verstehen, wie die das anstellen, damit sie wieder an ihren Ursprung zurückkommen. Ellos tomaron agua de un río. Sie haben also zum Beispiel Wasser von einem Fluss genommen Y tomaron agua del río de origen de un pez que tenían. und sie nahmen das Wasser aus diesem Fluss, wo dieser Fisch herkam. Y hicieron dos canales en su estudio, en la prueba. Und in diesem Test haben sie also zwei Kanäle dann gebaut. Y el pez eligió el lado del río de su origen. Und der Fisch wählte tatsächlich die Seite, wo das Wasser war, wo er herkam. Es increíble. Es ist unglaublich. Y miran los desafíos que ellos enfrentan cuando
cuando tienen que subir otra vez el mismo río. Und schaut euch das einmal an, welche Herausforderungen für diese Fische da sind, wenn sie wieder zurück an ihren Ursprungsort Me kommen. imagino que están pensando esto fue bastante menos complicado cuando lo bajé la última vez. Por- porque tienen que saltar en contra del Ja, corriente. für sie ist das viel schwieriger. Als sie das letzte Mal an irgendeiner Stelle waren, war das viel einfacher, weil sie mit dem Fluss schwammen. Jetzt müssen sie gegen Strom arbeiten. Pero hay algo en ellos que está determinado. Yo voy a volver a este lugar. Aber es gibt etwas in ihnen, das ist fest und bestimmt. Ich gehe an diesen Ort zurück, wo ich herkomme. Y voy a darlo todo. Und ich werde alles geben. Porque eso es lo último que un salmón hace antes de morir. Denn das ist das Letzte, was so ein Lachs macht, bevor er stirbt. Es dejar los huevos en el lugar mismo donde el salmón mismo nació. Das Letzte, was er macht, er legt die Eier da ab, an dem Ort, wo er geboren wurde. Eso es una ilustración para nosotros. Und das ist auch eine Illustration, ein Bild für uns. Lo que dice Pablo, Das, was Paulus sagt. siempre volvemos a nuestra esencia. Er sagt, wir kommen wieder zu uns selbst zurück. Si nuestra esencia es Adán, vamos a volver a esto. Wenn al unser final. Selbst Adam ist, dann kommen wir wieder bei Adam an. Pero si nuestra esencia es Cristo, Aber wenn unser Selbst, unser Wesen Christus ist y si Cristo ha transformado nuestras und wenn vidas, Christus unser Leben verändert hat y si hemos creído en Él para la vida y para la resurrección, und wenn wir an ihn geglaubt haben zum Leben und zur Auferstehung, entonces vamos a volver a Él. dann werden wir wieder zu ihm kommen. Seguimos leyendo. Und wir lesen weiter. Lo que les digo, amados hermanos, es que nuestros cuerpos físicos no pueden heredar el reino de Dios. Estos cuerpos que mueren no pueden heredar lo que durará para siempre. Er sagt, ich versichere euch, liebe Geschwister, ein Körper aus Fleisch und Blut kann keinen Anteil am Reich Gottes erhalten. Etwas Vergängliches kann nicht unvergänglich werden. Cuando pienso en esto, pienso en el metamorfosis. Also wenn ich hieran denke, dann denke ich an Metamorphose. Y quiero hacer otra ilustración. Ich möchte noch ein Bild brauchen. Aquí vemos a Gussi, el gusano. Hier sehen wir einen Wurm, eine Raupe. Sí, es una oruga. Das ist eine Raupe. Y él va pasando sus días disfrutando del sol Also der lebt tagtäglich, genießt den y Sonnenschein con sus amigos mit seinen Freunden y gemeinsam, comiendo hojas. isst den ganzen Tag, frisst er Blätter. No es tanto, pero es una vida. Ja, das ist nicht so besonders was, aber es ist auch ein Leben, nicht? Entonces llega el día de repente Und dann kommt plötzlich dieser Tag. en que sus amigos observan algo en cuanto a Gussi. Dann sehen die Freunde etwas in dieser Raupe. No es la oruga de siempre. Das ist plötzlich nicht mehr die gleiche Raupe von sonst Parece immer. que está temblando y algo está sucediendo. Sie zittert und irgendetwas geschieht in ihr. Y después parece que está formando su propio ataúd. Und dann scheint es so, als ob diese Raupe ihren eigenen Sarg baut. Y cuando termina de construirlo, Und nachdem er dann fertig ist mit dem Bau, todo queda quietito. dann bleibt alles ganz ruhig hängen. No pasa nada con Gussi. Mit Raupi geschieht dann nichts mehr. Parece que terminó todo. Es scheint alles zu Ende zu sein. Entonces sus amigos se ponen alrededor del capullo Also kommen seine Freunde und bestaunen diesen Koffer hier, diese Kiste, sacan sus sombreros. nehmen ihren Hut ab. Sí, ese Gussi, eso sí fue Ja. una oruga de verdad. Gussi war wirklich eine echte Raupe. Das war eine Raupe. Le vamos a extrañar mucho. Sie wird uns sehr fehlen. No había ninguna otra oruga que compartía las hojas. Es gab keine Gussi. andere Raupe, die so mit uns gemeinsam die Blätter gefressen hat wie Entonces, sie. todos salen y vuelven otra vez a comer sus hojas. Alle gehen wieder zurück und fressen ihre Blätter weiter. Pero había sido que la historia no terminó. Aber es scheint so, es kommt so rum, dass die Geschichte da gar nicht zu Ende war. Porque recién estaba comenzando una nueva época para nuestro amigo Gussi. Aber es fing nur eine neue Zeitepoche für unseren Freund Gussi an. Y con el tiempo él sale otra vez de su capullo. Mit der Zeit kommt er wieder aus seinem Koffer heraus Y no sale como el mismo. und er ist nicht mehr so, wie er vorher aussah. Sale con un cuerpo nuevo. Er kommt mit einem neuen Leib heraus. Ahora, él nunca podría haber volado en su condición anterior. Also in seiner vorigen Zustand hätte er niemals fliegen können. Por eso él tenía que
dejarse pasar por este proceso de entrar en el capullo Deswegen musste er diesen Prozess über sich ergehen lassen, dass er nämlich in diese Kapsel hineinkam, para que algún día pudo volar. damit er eines Tages fliegen konnte. Y la Biblia dice que con estos cuerpos temporales que tenemos, Und die Bibel sagt, mit diesem zeitlichen Leib, den wir jetzt haben, se van desgastando der wird abgenutzt. y nunca podremos experimentar el reino de Dios como Dios lo quiso. Und in diesem Leib können wir niemals das Reich Gottes so erleben, wie Gott es wollte. Pero si lo invertimos, Aber wenn wir es investieren, vamos a pasar por el proceso de muerte, dann werden wir durch den Prozess des Sterbens zwar gehen, pero no para destruirnos, aber nicht damit wir zerstört werden, sino para hacernos pasar a una situación eterna, sondern dass wir vielmehr in eine ewige Situation hineingehoben werden, para entrar en el reino de Dios. um in das Reich Gottes hineinzukommen. Y dice Pablo, fíjense bien en el misterio que les voy a revelar. No todos moriremos, pero todos seremos transformados en un instante, en un abrir y cerrar de los ojos, al toque final de la trompeta, pues sonará la trompeta y los muertos resucitarán con un cuerpo incorruptible. Y nosotros seremos transformados, porque lo corruptible tiene que revestirse de lo incorruptible y lo mortal de inmortalidad. Paulus lehrt und sagt, hört zu, ich sage euch jetzt ein Geheimnis. Wir werden nicht alle sterben, wir werden aber alle verwandelt werden. Blitzartig, in einem Augenblick beim Ton der letzten Posaune. Denn die Posaune wird ertönen und die Toten werden auferweckt, unvergänglich. Und wir werden verwandelt. Denn dieser verwesliche Körper hier muss Unverweslichkeit anziehen, dieses sterbliche Unsterblichkeit. Ahora, por eso la promesa es para todos los que están en Cristo. So, diese Verheißung gilt für alle, die in Christus sind. Hay una generación que no va a experimentar la muerte física. In der Menschheit gibt es eine Generation, die werden den leiblichen Tod nicht En erfahren. otras palabras, lo que vemos en la historia humana no siempre va a ser así. Das heißt mit anderen Worten, das, was wir in der Geschichte der Menschheit sehen, das wird nicht immer so weitergehen. Va a haber un día, un momento en donde se corta todo lo que experimentamos. Es wird einen Moment geben, in dem alles abgeschnitten wird, was wir bis dann erlebt haben. Y tanto los que están vivos en este momento como los que han muerto antes, Sowohl diejenigen, die wir dann am Leben sind und auch die, die vor uns gestorben sind. en este momento llegará la transformación. In diesem Moment kommt eine Veränderung. Entonces leemos, entonces cuando nuestros cuerpos mortales hayan sido transformados en cuerpos que nunca morirán, se cumplirá la escritura que dice, la muerte es devorada en victoria. Oh muerte, ¿dónde está tu victoria? Oh muerte, ¿dónde está tu aguijón? Da steht dann in 1. Korinther 15 von 54, wenn das geschieht, wenn das Vergängliche Unvergänglichkeit und das Sterbliche Unsterblichkeit anziehen wird, dann werden sich die Schriftworte der Propheten erfüllen. Der Tod ist verschlungen vom Sieg. Tod, wo ist dein Sieg? Tod, wo bleibt dein Stachel? Entonces entienden que cuando estamos en Cristo, la muerte ya no tiene ningún poder sobre nosotros. Versteht ihr, wenn wir in Christus sind, hat der Tod letztendlich keine Gewalt mehr über uns. Cuando entendemos a dónde vamos, no tenemos que temer la muerte. Wenn wir verstehen, wo wir hinkommen, wo wir hingehen, dann haben wir keinen Grund, uns vor dem Tod zu fürchten. Podemos declarar la muerte ya no tiene la última palabra sobre mí. Wir können dann erklären, der Tod hat nicht mehr das letzte Wort über mich. Voy a vivir para siempre. Ich werde für ewig leben. La muerte no tiene la última palabra sobre mí. Der Tod hat nicht das letzte Wort über mich. Vamos a decirlo juntos. Wollen wir das zusammen sagen? La muerte no tiene la última palabra sobre mí. Der Tod hat nicht das letzte Wort über mich zu sagen. La muerte no tiene la última palabra sobre mí. Der Tod hat nicht das letzte Wort über mich zu sagen. Voy a vivir para siempre. Ich werde für ewig leben. Voy a vivir para siempre. Ich werde für ewig leben. Amén. Amen. Dice, pues el pecado es el aguijón que termina en muerte y la ley le da al pecado su poder, pero gracias a Dios, Él nos da la victoria sobre el pecado y la muerte por medio de nuestro Señor Jesucristo. Weiter heißt es, der Giftstachel des Todes ist die Sünde. Und die Kraft der Sünde kommt durch das Gesetz. Doch Gott sei Dank, durch Jesus Christus, unseren Herrn, gibt er uns den Sieg. Ahora, justo preguntó muerte, ¿dónde está tu aguijón? Eben wurde gefragt, Tod, wo ist dein Stachel? Y después dice,
la muerte sí tiene un aguijón. Nun, es heißt, der Tod hat einen Stachel. El aguijón de la muerte es el pecado, Der Stachel für den Tod ist die Sünde. porque el pecado produce muerte en nosotros. Denn die Sünde verursacht den Tod in uns. Y dice que la ley le da al pecado su poder. Und es heißt auch, dass das Gesetz der Sünde die Kraft gibt. Ahora, eso es algo muy llamativo, Also das ist sehr auffällig. porque la ley es algo bueno. Denn das Gesetz ist eigentlich etwas Gutes. La ley nos indica acerca de las o sea, de las reglas que Dios ha puesto. Denn das Gesetz redet doch über die Absichten und die Regeln, die Gott hat. La ley es algo bueno. No podemos criticar la ley. Wir können das Gesetz nicht kritisieren, es ist gut in sich. Pero la ley no tiene capacidad para hacernos resucitar. Aber das Gesetz hat nicht die Kraft in sich, uns auferstehen zu lassen. A lo contrario, la ley solamente tiene el poder de amplificar nuestro pecado. Das Tatsache ist, dass das Gesetz nur die Kraft hat, unsere Sünde noch zu verstärken. Porque resalta el hecho de que hemos fracasado en cuanto al nivel de Dios. Denn es ist einfach offenbar, wir kommen einfach an das Niveau von Gott nicht aus eigener Kraft heran. Entonces hay personas que se enfocan en la ley So, es gibt Leute, die konzentrieren sich jetzt auf das Gesetz. para tratar de agradar a Dios. Sie wollen Gott gefallen. Y dicen, yo voy a pecar menos, Und sie sagen, ich werde weniger me sündigen. voy a disciplinar, Ich werde mich disziplinieren. voy a poner límites Ich werde mir Grenzen setzen, para que yo no hago lo que tanto deseo hacer. damit ich nicht das tue, was ich so schrecklich gerne tun möchte. Y ahí está el problema. Und genau da liegt das Problem. El problema no es límites que sí todos necesitamos. Nun, wir brauchen Grenzen, aber das ist nicht eigentlich der Punkt. El problema es el aguijón que aún queda dentro de nosotros, Das Problem ist der Stachel, der immer noch in uns bleibt, que cuando se combina esto con la ley solamente se amplifica. dass wenn dieses sich kombiniert mit dem Gesetz, dann wird das nur größer. Por eso necesitamos confiar en Jesús. Deswegen müssen wir in Jesus vertrauen. Porque nos dice de dónde viene nuestra victoria. Denn da ist die Rede von, wo unser Sieg herkommt. Nuestra victoria viene sobre el pecado y sobre la muerte, viene de Jesucristo. Unser Sieg über die Sünde und auch über den Tod kommt von Jesus her. Esto es la forma como vencemos el aguijón de la muerte dentro de nosotros. Das ist genau die Form, wie wir den Stachel des Todes überwinden in uns. Y cada persona necesita este encuentro con el dador de vida. Und jede Person braucht diese Begegnung mit dem Lebensspender, mit dem Lebensgeber. Solamente saber acerca de Dios Nur- no es suficiente. Nur über Gott Bescheid wissen, das reicht nicht aus. Solamente saber acerca de lo que Él quiere de mí no es suficiente. Nur zu wissen, was Gott von mir will, das reicht nicht aus. Yo necesito un encuentro con el dador de vida. Ich brauche eine Begegnung mit dem Yo Lebensgeber. necesito la resurrección y la vida. Ich brauche die Auferstehung und das Leben. Entonces llega a su conclusión. Und jetzt kommt er zur Schlussfolgerung. A la luz del hecho de que vamos a resucitar en algún día, Im Licht dieser Tatsache, dass wir eines Tages auferstehen werden. tiene las implicaciones en la forma en que vivimos nuestra vida hoy día. Das hat also etwas damit zu tun, wie wir unser Leben heute leben. Y a esta conclusión vamos. Und zu dieser Schlussfolgerung kommen wir jetzt. 1 de Corintios 15, 58. Por lo tanto, mis amados hermanos, permanezcan fuertes y constantes. Trabajen siempre para el Señor con entusiasmo, porque ustedes saben que nada de lo que hacen para el Señor es inútil. Da heißt es in 1. Korinther 15, 58, darum bleibt standhaft, liebe Geschwister, lasst euch nicht erschüttern, tut euer Bestes für die Sache des Herrn, denn ihr wisst, in Verbindung mit dem Herrn ist eure Mühe nie umsonst. Dice, permanezcan firmes, fuertes y constantes. Er sagt, bleibt standhaft, Trabajen siempre para el Señor con entusiasmo. arbeitet mit Begeisterung für den Herrn. Esto describe tu vida. Beschreibt das dein Leben? Esto describe de la esencia de lo que eres tú. Ist das Wesen, ist das die Beschreibung des Wesens, deines Wesens? Esto describe una persona que tiene la semilla Dies beschreibt die Person, die diesen Samen in sich trägt y lo pone en el suelo. und die diesen Samen in den Boden legt. Está consciente que está invirtiendo algo. Sie ist sich dessen bewusst, dass sie etwas investiert. Y si tú mismo
te das cuenta que tú lo necesitas, wenn du selber merkst, dass du das brauchst, yo quiero que tú hoy tengas un encuentro con el dador de vida. dann ist mein Wunsch, dass du heute eine Begegnung mit dem Lebensspender hast. Que hoy la resurrección y la vida sea tuya. Dass heute die Auferstehung und das Leben dein wird. Porque tenemos un ejemplo en Jesucristo. Wir haben in Jesus selber ein Beispiel. Recuerdan, cuando entendemos nuestro origen, también vamos a entender nuestro propósito. Denk daran, wenn wir unsere Herkunft kennen, verstehen wir auch, wo wir hingehen. Y cuando entendemos nuestro destino, también vamos a entender el llamado que tenemos por este momento. Und wenn wir wissen, wo wir hingehen, dann können wir auch die Berufung verstehen, die wir für unseren Moment haben, den wir jetzt leben. La vida no se trata de mí. Im Leben geht es nicht um mich. Mi vida no gira alrededor de mis propios deseos. Mein Leben dreht nicht um meine eigenen Wünsche, Yo lo invierto. sondern ich investiere es. Ahora mi deseo es de agradar a mi Padre que está So, en el cielo. mein Wunsch ist, dem Vater im Himmel zu gefallen. Y yo tengo un ejemplo que fue antes de mí. Und ich habe ein Beispiel, das vor mir war. Él se llama Jesucristo. Der heißt Jesus Y él demostró eso en su vida. und er hat das in seinem Leben bewiesen. Dice en Juan 13, Jesús sabía que el Padre le había dado autoridad sobre todas las cosas y que había venido de Dios y que regresaría a Dios. Jesus aber wusste, dass der Vater ihm uneingeschränkte Macht über alles gegeben hatte und dass er von Gott gekommen war und bald wieder zu Gott zurückkehren würde. ¿Entienden? Él entendió su origen. Versteht ihr? Er verstand seine Herkunft. Dice que él entendió que había venido de Dios. Er verstand, ich komme von Gott. Y él entendió también su destino. Und er verstand auch, wo es hinging. Él sabía que él iba a regresar a Dios. Er wusste, ich gehe zu Gott zurück. Y a la luz de este dinámico, Und im Licht dieser Dynamik, de entender su origen in dem, dass er seine Herkunft verstand y de entender su destino, und in dem, dass er auch seine Bestimmung erkannte, él actuó. hat er gewirkt. ¿Cómo él actuó? Wie hat er gewirkt? Así que se levantó de la mesa, se quitó el manto y se ató una toalla a la cintura y echó agua en un recipiente. Luego comenzó a lavarle los pies a los discípulos y a secarlos con una toalla que tenía en la cintura. In Johannes 13 heißt es, er stand vom Tisch auf, zog sein Obergewand aus, band sich ein Leinentuch um. Dann goss er Wasser in eine Schüssel und begann, den Jüngern die Füße zu waschen und mit dem Tuch abzutrocknen, das er sich umgebunden hatte. La vida de alguien que entiende su origen, entiende su propósito, perdón. Das ist das Leben von jemandem, der seinen Sinn und Zweck verstanden hatte. Y entiende su destino. Er verstand seine Zukunft, sein Hingehen. Es una vida de servicio. Das ist ein Leben, das aus Dienst besteht. Es una vida de entrega. Ist ein Leben, das aus Hingabe besteht. Toda la autoridad se le fue dado a Jesús. Jesus hatte alle Autorität, er war bevollmächtigt. Y él utilizó que se le dio para servir. Und das, was ihm gegeben wurde, das benutzte er aus, um zu dienen. Quiero invitar a que cierres tus ojos un momento. Und ich lade dich ein, schließ deine Augen für einen Augenblick. Mi deseo es que cada persona tenga un encuentro con la vida en esta mañana. Es ist mein Wunsch, dass jede Person hier eine Begegnung mit dem Leben hat. Y si tú tienes la vida en ti, tú ya sabes de lo que estoy hablando. Und wenn du das Leben in dir bereits hast, dann weißt du, wovon ich rede. Pero si tú sientes un vacío, Aber wenn du eine Leere in dir fühlst, vamos a invitar a que Jesús venga a llenarlo en esta mañana. dann wollen wir zusammen beten, dass Jesus kommt und diese Leere in dir erfüllt. Y Jesús te dice a ti, Und Jesus sagt dir heute, yo soy la resurrección y la ich vida. bin die Auferstehung und das Leben. Y tú lo puedes recibir. Und du kannst es empfangen. Y si tú estás en Cristo, Und wenn du in Christus bist, te espera un futuro brillante. dann erwartet dich eine glanzvolle Zukunft. Y tú puedes invertir tu vida Du kannst dein Leben investieren, para la eternidad. für die Ewigkeit Es lo investieren. que más nos trae, nos pone contento cuando vivimos los propósitos que Dios tiene para nosotros. Und das ist, was uns Erfüllung bringt und Freude bringt, wenn wir in den Zielen Gottes leben. Y Dios viene no para poner la ley sobre nosotros, Gott ist nicht gekommen, um uns das Gesetz überzustülpen, sino para escribir su ley en nuestros corazones. sondern er ist gekommen, um sein Gesetz in unsere Herzen einzuschreiben.
de darnos un nuevo corazón, um uns ein neues Herz zu geben, de crear dentro de nosotros nuevos deseos, dass er in uns einen neuen Wunsch bildet, de hacer que entendamos su voluntad y su propósito. damit wir seine Absichten und seine Ziele in uns erkennen. Si tú lo quieres, te invito a que tú ores conmigo. Und dann, wenn du das möchtest, wenn dies dein Wunsch ist, dann bete mit mir. Ora a voz alta. Und bete laut. Señor Jesús, Herr Jesus, tú eres la resurrección y la vida. du bist die Auferstehung und das Leben. Yo creo en ti. Ich glaube an dich. Hoy yo entrego mi vida Heute gebe ich mein Leben hin. como semilla en el suelo. Wie ein Samenkern in den Boden geworfen Te wird, ofrezco mi cuerpo so reiche ich dir meinen Leib. y lo quiero invertir Und ich möchte ihn investieren, para que otras puedan conocer quién eres tú. damit andere dich kennenlernen können, wer du bist. Te recibo a ti. Ich empfange dich. Escribe mi nombre en el libro de la vida. Schreibe meinen Namen ins Buch des Lebens ein. Ven y dame un nuevo corazón. Komm und gib mir ein neues Herz. Llena este vacío que hay en mí. Fülle diese Leere, die in mir ist. Enséñame a vivir de acuerdo a tu voluntad, Lehre mich gemäß deines Willens zu leben, porque vivo para agradarte. denn ich lebe, um dir zu gefallen. Y tengo la confianza Und ich habe das Vertrauen, que un día dass eines Tages, tú me resucitarás. dass du mich eines Tages auferweckst. Ya no hay temor en la muerte, Es gibt keine Furcht mehr vor dem Tod, porque ahora tengo el dador de vida en mí. denn jetzt habe ich den Lebensspender in mir. Te doy gracias, Jesús. Und ich danke dir, Herr Jesus. Amen.